Die große Geschichte des Kamins fängt ganz klein an. Mit einem natürlichen Brennstoff, der nie ausgeht, weil er immer wieder nachwächst. Bevor aus Holz aber Brennholz wird, sollte es 2 Jahre lang trocknen. Jetzt kann diese regenerative Energie CO2-neutral verbrennen. Schon die alten Ritter haben am eigenen Leib erfahren, dass vor dem offenen Kamin etwas fehlte. Ein Großteil der wohligen Wärme, die entwich nämlich durch den Schornstein. Bis endlich jemand auf die Idee kam, das Feuer hinter Glaskeramik zu packen. Die erhöht den Wirkungsgrad des Energieeinsatzes. Das wurde sogar in Vergleichstests im Labor bewiesen. Außerdem hat der Einsatz der Glaskeramik Schott Robax noch weitere Vorteile. Bessere Verbrennung, weniger Feinstaub und maximale Sicherheit. So eine Glaskeramik kann kurzfristig 760 Grad Celsius aushalten. Das ist gut so, denn solche hohen Temperaturen können durchaus erreicht werden. Auf Dauer hält dieses Material eine Temperatur von 560 Grad Celsius aus. Außerdem ist die Glaskeramik temperaturschock- und mechanisch beständig. Die Glaskeramik Schott Robax hält ein Leben lang. Glaskeramik, engineered in Germany, wird mit bleifreien Dekorationsfarben individuell veredelt und dann von den Kaminherstellern in umweltschonende Feuerstätten eingebaut. Ein Kaminofen, ein ökologischer Beitrag für eine weltweit positive Atmosphäre.